Grüß euch miteinander, ich werde euch da gerne vorlesen, Psalmen auf Berndeutsch vom Berchtold Haller Verlag, der Psalm 64 von David. Los, Gott, auf meine Stimme, wenn ich klage. Bhüet mein Leben vor meinem schrecklichen Find. Nimm mich in Schutz vor der Verschwörung der Bösen und vor dem Krach vor denen, wo mir übel wollen. Sie haben ihre Zunge geschliffen wie ein Schwert. Wie Pfeile schießen sie giftige Worte. Sie schießen auf einen Unschuldigen vom Versteck aus. Sie schießen plötzlich und scheuchen sich nicht. Sie reisen einander auf zu bösen Sachen. Sie küscheln, wie sie wollen Fallen stellen. Wer hat dies auch gesehen? So sagen sie. Sie ersinnen Verbrechen und verstecken dort Pläne, wo sie ersonnen haben. Ins Innere vom Mensch, in sein Herz, sieht man nicht. Aber jetzt hat Gott mit seinem Pfeil sie getroffen. Plötzlich sind sie verwundet. Über die eigene Zunge hat er sie stogeln. Alle, wo sie sehen, schütteln den Kopf. Jetzt überkommen es alle zu tun mit der Angst. Sie reden von dem, wo Gott da hat gemacht. Jetzt gangen sie ne Taten auf. Der Gerecht hat Freude am Herr und lässt sich bei ihm suchen. Die mit dem aufrichtigen Herz können jetzt stolz sein drauf.